السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Eines Tages befand sich der verheißene Messias al-Islam mit seinen Gefährten draußen und war auf einem Spaziergang. Und auf dem Weg ging es um die Segnungen und Gnaden Gottes, und der verheißene Messias al-Islam sagte: Gott möchte die Wahrheit aufblitzen lassen und unsere Gemeinde unterstützen, und er geht dieser Sache mit einem solchen Nachdruck nach. Trotzdem sind die Menschen blind und sehen dies nicht. Der verheißene Messias al-Islam sagte: Einmal schrieb ein Gegner ihm einen Brief und sagte, dass die Menschen sich gegen sie gestellt haben und alles getan haben, um ihnen die Feindschaft gegenüber auszudrücken. Doch wir verstehen nicht, warum sie trotz dieser großen Gegnerschaft immer nur Erfolg haben. Das waren die Versprechen Gottes, die er an den verheißenen Messias al-Islam gab, und diese Versprechen gingen zu seiner Lebzeit in Erfüllung, aber nicht nur damals, sondern bis heute versuchen die Gegner mit Eifer sich der Jamaat zu widmen und sich gegen ihr zu stellen, doch die Jamaat wächst durch die Segnungen Gottes immer weiter, und überall auf der Welt, auf jedem Kontinent und überall möchten die Gegner die Ahmadis unterdrücken oder diese Jamaat vernichten, und überall, wo sie dies taten, hat Gott in jenen Ländern, wo die Ahmadis ihre Opfer erhöhen, auf der einen Seite hat Gott ihnen die Möglichkeit gegeben, ihre Opferbereitschaft zu erhöhen, und auf der anderen Seite hat Gott in anderen Ländern auf der Welt selbst solche Wege geschaffen für den Fortschritt der Jamaat, dass, wenn wir dies mit unseren eigenen Mitteln versucht hätten, wir niemals Erfolg haben könnten. Aus diesem Grund besteht kein Zweifel darin, dass die Ahmadiyyat eine von Gott selbst gesäte Pflanze ist, die gemäß seinem Versprechen wachsen und blühen wird, inshallah. Ich möchte heute einige Ereignisse aus diesem Themenbereich, aus der Segnung Gottes für die Jamaat, wie er die Menschen und die Herzen der Menschen öffnen lässt und wie sie die Botschaft der Ahmadiyyat akzeptieren, einige solcher Ereignisse möchte ich heute vorlegen. Aus Niger schreibt unser Mubaligh Silsila,
dass er auf einem Tabligh-Besuch war und er ging auf einem nicht ausgebauten Wege und machte Tabligh auf diesem Weg. Und nach 3 Tagen wollte er auf demselben Weg seine Rückreise machen, als er an einem Dorf vorbeiging, und die Menschen hielten uns auf und sagten: Wir haben darauf gewartet, dass Sie zurückkehren. Gehen Sie zu unserem Imam. Als wir zu dem Imam gingen, sagte dieser: Geben Sie uns die Bet-Formulare und wir möchten alle zusammen ein Bet machen. Ich wies an, dass man nicht sehr schnell entscheiden sollte und man nachdenken sollte. Aber der Imam sagte: Gott hat uns selbst Standhaftigkeit gegeben und wir haben überhaupt keinen Zweifel an der Wahrheit der Jamaat. Wie hat Gott diese Standhaftigkeit und Zweifellosigkeit ihnen geschenkt? Er sagte, als sie hier vorbeigingen, um weiterzufahren, kam der Imam der Wahhabiten mit einer ganzen Schar von Leuten zu uns und sagte: Die Ahmadis sind Kafir und ihr habt ihnen erlaubt, eure Moschee zu besuchen und Tabligh zu machen. Und warum habt ihr dies getan? Der Imam des Dorfes sagte: Das ist doch der Unterschied zwischen den Ahmadis und ihnen. Seitdem sie hier sind, möchten sie nur Kafir produzieren. Und solange die Ahmadis hier waren, haben sie über den Glauben gesprochen und nur über den Koran und Hadith gesprochen und sonst nichts. Wenn das Kufr ist, was die Ahmadis machen, dann lieben wir dieses Kufr und wir möchten zu solchen Kafir werden, die dies tun. Daraufhin war der Imam, der Maulvi der Wahhabiten, sprachlos und ging weg. Und die Dorfbewohner sagten, dass sie unbedingt die Jamaat akzeptieren wollten. Und es wurden dort Bets gemacht und eine große Jamaat entstand. Aus Tansania schreibt unser Mubaligh Silsila aus Tapora, dass eine große Jamaat dort gegründet wurde. Und diese Jamaat ist 35 Kilometer von Tapora entfernt, von der Stadt. Suleiman Juma Sahib ist der Ahmadi, der diese Jamaat gründete und der dort Flyer verteilte. Und einige Menschen machten das Bet. Danach ging der Muallim Silsila dort ununterbrochen hin, machte Besuche und Tabligh und einige weitere Menschen schlossen sich der Jamaat an. Und durch die Segnungen von Gott, von Allah, sind dort mittlerweile sehr viele Ahmadis entstanden. Die Mitglieder der Jamaat sind zwar arm, aber sind voller Glaubenskraft und helfen sich selbst und haben eine kleine Moschee dort gebaut und beteiligen sich alle an dem Nizam der Opferbereitschaft. Amir Sahib aus Mali schreibt, dass eine Gruppierung, die Tansania heißt, diese islamische Gruppierung, der Vorsteher, der Imam dieser Gruppierung, machte das Bet. Und er sagte, dass er seit langer Zeit im Radio und durch multimediale Möglichkeiten die Lehre der Jamaat bekommen hat. Und dort gibt es verschiedene Radiosender und durch die Gnade von Allah ist innerhalb von einem Bereich von 70, 80 Kilometern kann der Radiosender dort senden, der Jamaat-Radiosender. Er sagt, dass sein Vater der Imam der Firqa Tajaniya war, der Gruppierung Tajaniya, und er hatte sehr viele verschiedene Menschen zum Islam bekehren lassen. Und dieser Vater, Adam Sahib, sah einmal im Traum, dass sein Vater zu ihm kommt und sagt: Die Ahmadiyyat ist der wahre Weg und du sollst dich darum bemühen, die Botschaft der Ahmadiyyat zu verbreiten. Danach ging unser Muallim, traf er unseren Muallim und
ging mit unserem Muallim in das Dorf, um Tabligh zu machen. Die Dorfbewohner waren Götzendiener und waren danach zu Muslimen geworden durch den Vater. Und der Imam, der 87 Jahre alt war, war ein Freund von dem Vater von Adam Sahib. Und als er ihn traf, sagte er, dass er im Radio über die Ahmadiyyat gehört hat und wahrlich die Ahmadiyyat sei der wahre Weg. Und dieser 87-jährige Imam wies den Menschen an, die Ahmadiyyat zu verbreiten und sich sehr um die Verbreitung der Ahmadiyyat zu kümmern. Er wählte dieselben Worte, wie der Vater von Adam Sahib im Traum ihm angewiesen hatte, und es waren dieselben Worte, die der Imam ihm als Rat mitgab. In dieser Nacht machte er sehr viel Tabligh, und durch die Segnungen von Allah waren es über 3000 Menschen, die Jamaat annahmen. Ein anderes Dorf, Sagrala, dort versammelten sich die Menschen und er machte Tabligh, und nach einiger Zeit kamen einige Menschen und holten aus... Er dachte, dass es dort keine Ahmadis gibt, aber es passierte Folgendes. Einige Menschen standen auf und holten aus ihren Häusern das Bild des verheißenen Messias und das Bild, Huzur sagt, sie holten auch mein Bild und holten einige Flyer, und sie sagten, als sie Tabligh machten, wussten wir, dass das die Jamaat ist, von dem unser verstorbener Bruder immer erzählte. Sie erzählten, dass sie einen Bruder hatten, Gasofo Fofana, der nach Ghana ausgewandert war und dort die Ahmadiyyat annahm. Und er ging zurück nach Burkina Faso und dort lebte er. Im Jahre 2010 kam er um uns zu treffen, und er hatte diese Bilder und Bücher mitgebracht. Er wurde hier krank und verstarb hier, und durch die Segnungen von Allah hat Allah uns die Möglichkeit gegeben, dass Sie zu uns gekommen sind, jene, über die unser Bruder immer zu erzählen pflegt, und wir alle möchten Sie akzeptieren und Bet machen, und an dem Tag nahmen 1000 Menschen die Jamaat an. In Mali, in einer Region namens Jiva, von dort schreibt unser Muallim Sahib, dass einmal ein Ahmadi aus unserer Region, Abdul Salam Tarawe, zu einem Dorf fuhr, und die Dorfbewohner sagten zu ihm, dass seit eine große Zeit vergangen ist, dass es hier nicht mehr geregnet hat, und wenn ihre Jamaat wahr ist, dann sollen sie dafür beten, und wenn es tatsächlich regnet, dann werden wir ihre Jamaat als wahrhaft anerkennen und Gottes Unterstützung mit ihnen vorfinden. Abdul Salam Sahib betete sehr viele Nawafil und betete: O Allah, lasse heute hier den Regen niederkommen für die Wahrhaftigkeit deines Mahdis. Und auch andere Menschen beteten für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, damit Gott Zeichen zeige. Und nach dem Gebet kamen plötzlich Wolken heran und es fing an zu schütten, und so viel Wasser regnete herab, dass es die Felder überflutete, und die Menschen kamen zu Abdul Salam Sahib und sagten: Wir haben nun den festen Glauben, dass die Jamaat Ahmadiyya die wahre Jamaat ist, und das ganze Dorf nahm die Jamaat an. Schauen Sie, wie Gott Zeichen zeigt. Es ist nicht wichtig, dass Allah überall Zeichen zeigt, aber dort, wo es Menschen gibt, die eine reine Natur besitzen, dort zeigt Allah auch verstärkt seine Zeichen, und damit die Menschen die Rechtleitung akzeptieren. Yusuf Edisi Sahib, ein Muballigh aus Rana, der mittlerweile verstorben ist, er schreibt über ein Ereignis und sagt, dass an einem Ort ein Da'ilallah namens Abdullah Sahib die örtlichen, dort ansässigen Menschen in Langua baten Abdullah Sahib, den Da'ilallah, darum, für Regen zu beten. Daraufhin sagte er, da er der Bote des Imam Mahdis ist,
wird sein Gebet erhört werden und nachts wird es regnen. Durch die Segnungen Gottes regnete es nachts um 1 und schüttete es aus dem Himmel. Und aufgrund der Erhörung der Gebete kam dieses Zeichen und eine große Anzahl von Menschen in diesem Dorf hatten die Möglichkeit, die Ahmadiyya zu akzeptieren und anzunehmen. Der Amir Sahib aus der Elfenbeinküste schreibt, dass eine Naumobei-Frau, Fatma Sahiba, berichtet, dass sie, nachdem sie die Jamaat der Ahmadiyya akzeptierte, sie wahre Zufriedenheit und Ruhe erlangte. Die Ahmadiyyat hat ihr den wahren Islam gezeigt und ihr die Praxis des wahren Islam erleichtert. Alle ihre schlechten Angewohnheiten hat sie aufgegeben, weil die Ahmadiyyat, die Lehre der Ahmadiyyat, der wahre Islam ist, der sie von jeglicher Schwierigkeit befreit und der rein ist von jeglichem Schmutz. Und sie versprach, dass sie bis zum Ende ihres Lebens auf sich der Jamaat angeschlossen fühlen wird und bleiben wird. Es reicht nicht aus, Lippenbekenntnisse hervorzubringen und sich nur als Ahmadis zu bezeichnen, denn es ist wichtig, von allen üblen Traditionen und von allem Übel sich zu befreien, die wahre islamische Lehre anzunehmen und zu praktizieren. Und diese neuen Ahmadis versuchen, die Ahmadiyyat mit Leib und Seele zu akzeptieren und zu praktizieren. Und für die alten Ahmadis ist dies auch eine Lehre, dass sie dies auch tun sollten. Damit nicht diese neuen Ahmadis morgen zu ihren Lehrern werden, ist es ihre Aufgabe, dass sie selbst mit Vorbild voranschreiten. Ein Freund aus Elfenbeinküste schreibt, dass nach dem Bad sich seine Spiritualität weiterentwickelte und er im Namaz Ruhe fand und die Ahmadiyyat der wahre Islam ist, der ihm den Weg zum Islam erleichterte. Und er sagt, dass durch die Theologie der Ahmadiyyat er an seiner Gotteserkenntnis und seinem Wissen Reichtum erlangte. Diese Menschen, die ganz weit weg sitzen, nehmen die Ahmadiyyat an und schauen sie, wie sie ihr Leben verändern und wie sie auf praktische Weise Gottes Nähe erlangen. Und das ist es, was jeder Ahmadi versuchen sollte anzustreben. Der Muballigh in Charge von Kanakari schreibt, dass ein Freund zum Missionshaus kam, weil er eine Moschee in seinem Dorf bauen wollte und Hilfe von der Jamaat benötigte. Der Muballigh sagte zu ihm und stellte ihm die Jamaat vor und erzählte ihm über die Ankunft des verheißenen Messias al-Islam. Und nach einer langen Sitzung war er so glücklich, dass er sagte, dass sie mir die Augen geöffnet haben. Und er sagte, dass es mein inniger Wunsch ist, dass sie zu meinem Dorf kommen, damit diese Botschaft an alle Menschen herankommt. Und es wurde eine Planung gemacht und er ging in das Dorf und durch die Segnung von Allah nahm das gesamte Dorf und die 5 angrenzenden Dörfer die Jamaat Ahmadiyya an und schlossen sich der Jamaat an. Dieser Freund Silla Sahib sagt, dass seitdem er das Bad des verheißenen Messias al-Islam gemacht hat, er in sich eine große spirituelle Änderung verspürt hat, die er davor niemals verspürte. Durch die Segnungen Gottes hat er auch seine 2 Kinder für die Jamaat gewidmet und Waqf gemacht und einer wird die Jamia in diesem Jahr besuchen und der andere nächstes Jahr die Jamia aufnehmen. Er sagt, dass er eine solche spirituelle Zufriedenheit erlangt hat, die er seit Jahren suchte. Aus Benin schreibt unser Muballigh, dass vor einiger Zeit, als dort eine Moschee gegründet und gebaut wurde, ein christlicher Priester dort vorbeikam. Als er die schöne Moschee sah, lobte er diese und fragte, wessen Moschee dies sei. Und der Muallim Ishaq Sahib dort sagte, dass das die Moschee der Ahmadis ist. Und wir alle sind Ahmadis. Der christliche Priester sagte, ich habe eine lange Zeit in Savalo
verbracht und habe die Jamaat und die Lehre der Jamaat kennengelernt. Das sind wahre Menschen, wahrhaftige Menschen. Ihr habt den richtigen Glauben gefunden und ihr sollt diesen akzeptieren und annehmen. Und man fragt den Priester, warum er denn diese Jamaat nicht annimmt, wenn er doch diese als wahrhaftig betrachtet. Daraufhin sagte er, die Ahmadiyyat, der wahre Islam, ist sicherlich wahrhaft. Ihr sollt diese Religion annehmen und ich habe Schwierigkeiten und Probleme, warum ich dies nicht machen kann, aber in der Tat seid ihr die Wahrhaftigen. Es gibt aber auch Menschen, die keine Angst vor der Welt haben und deren Herzen Gott öffnet. Ein christlicher Priester aus Kongo nahm die Ahmadiyyat an und er vollzog eine wahre innere Veränderung und sagt, dass er durch diese Akzeptanz in der Ahmadiyyat den wahren Gott gefunden hat und wahre Zufriedenheit gefunden hat, die er vorher niemals fand. Und Ahmadiyyat ist alles, was er hat. Aus Algerien schreibt ein Freund über die Akzeptanz seiner Familie, dass seine Mutter im Traum sah, dass ein ehrenwerter Mensch zu ihr nach Hause gekommen ist und ihren Kindern die schöne Lehre des Islam lehrt und ein sehr würdevoller Mensch ist und alle anfangen, diesen Menschen zu verehren. Einmal sah ihre Tochter dann im Fernsehen, es geschah, dass sie im Fernsehen plötzlich MTA fand und damals wurde mein Foto, sagte Suryan Waridullah Talam Aziz, gesendet und sie sprang auf vor Freude und sagte, das ist die Person, die ich im Traum sah. Und seitdem fing sie an, MTA zu schauen und sah, dass der Imam Mahdi gekommen war, an der kommen sollte in dieser Zeit. Und so nahm sie im November 2013 die Ahmadiyyat durch das Bait an und die Familie schloss sich der Jamaat an. Und sie schreibt, dass alle ihre Schmerzen und ihr Leid nach der Akzeptanz der Jamaat vergingen. Durch das Anschließen an die Jamaat hat sie Freude und Glück erfahren und die Erziehung der Kinder geschah auf wundervolle Art und Weise durch die Segnungen der Jamaat. Man sollte also die Kinder, auch die neuen Ahmadis, sollten ihren Kindern die Jamaat-Atmosphäre geben. Auch wir, die alten Ahmadis, sollten immer wissen, jeder von uns sollte wissen, dass die Jamaat-Atmosphäre wichtig für unsere Kinder ist, um sie richtig zu erziehen. Und wenn sie ihre wahren und guten Vorbilder zeigen, dann werden die Kinder gute Erziehungen genießen. Warum haben die Schmerzen und der Leid dieser Menschen sich in Freude verwandelt? Weil sie Vorbilder hatten und weil sie sich veränderten. Man sollte sich also spirituell verändern und das den Kindern weitergeben. Unser Mubarak Silsila aus Kongo schreibt, dass in einer Stadt in Kongo, Kinsawate, dort ein örtlich ansässiger Ahmadi in einem Traum sah, dass seine Qibla, seine Richtung des Gebets in verschiedene Richtungen, in eine andere Richtung gelegt ist und die Menschen ihre Qibla anders ausgerichtet haben. Er verstand seinen Traum nicht. Danach sagt er, dass er einen Flyer der Jamaat empfing und ein Mensch legte eine Strecke von 260 Kilometern zurück und wollte mehr über die Jamaat wissen. Nach dieser Recherche ging er dorthin und der Muallim wurde dorthin geschickt und als unser Muallim dort ankam und die Botschaft des wahren Islam übergab, akzeptierten die Menschen ihn. Und dieser Mensch akzeptierte die Jamaat und auch einige seiner Freunde akzeptierten die Jamaat und er erzählte es weiter, dass ich euch einen Traum erzählt hatte und ihn nun verstanden habe, dass meine Richtung eine andere ist. Die Ahmadiyyat, der wahre Islam, ist die richtige Richtung und weitere 17 Menschen machten das Bett. Und danach wurden weitere Tabligh-Camps veranstaltet
und auch Medical Camps wurden dort aufgebaut. Ein Schüler, ein Medizinstudent nahm die Jamaat an und stellte sein Grundstück zur Verfügung der Jamaat und Alhamdulillah, dort wächst die Jamaat weiter voran und es gibt immer mehr Menschen, die die Jamaat annehmen. Hier wurde über die verschiedenen Qibla geredet. Natürlich ist unsere Qibla dieselbe wie die der Muslime, aber das bedeutet, dass es nicht das Offensichtliche, das offenkundige Qibla ist, was geändert werden muss, sondern es ist die spirituelle Qibla, die spirituelle Richtung, die geändert werden muss und man muss diese Richtung ändern in Richtung Gott. Das heißt, es reicht nicht aus, sich der Qibla zuzuwenden und gegen Qibla zu beten, sondern das Herz muss in Richtung Gott sein, damit man verspürt, dass das Herz aufrichtig Gott gewidmet ist und man wirklich nur an Gott denkt und den einen Gott verstehen möchte und seine Wahrheit verstehen möchte. Der Mubarak in Charge von Guinea Conakry schreibt, dass in 200 Kilometer entfernt von Conakry, dort gibt es ein großes Dorf und durch die Segnungen von Allah wurden dieses Jahr dort aufgrund von Tabligh in Saranga, in diesem Dorf haben sich eine große Anzahl von Menschen der Jamaat angeschlossen. Das gesamte Dorf ist zur Ahmadiyyat gekommen und auch die angrenzenden Dörfer. Und sie gingen dorthin, um dort die Jamaat zu organisieren und die Mitglieder warteten auf uns und dort auch der Imam der Jamia Moschee wartet auf uns, der sich der Jamaat angeschlossen hatte durch das Bad. Und als wir ihnen sagten, dass wir hier eine Jamaat gründen möchten, sagte der Chief, der Vorsteher des Dorfes, dass alles, was dem Dorf gehört, für die Jamaat zur Verfügung gestellt werden wird und das gesamte Dorf gehört der Jamaat. Und wir sind glücklich in der Ahmadiyyat und wir haben den wahren Islam erkannt und haben in unserem Leben jene Segnungen erfahren, die sehr wertvoll sind. Und unsere Augen haben sich geöffnet und wir haben den wahren Islam gesehen. Der Amir Sahib aus Kongo schreibt, dass als die Botschaft der Jamaat durch einen Flyer in einem Dorf verteilt wurde und verbreitet wurde, gab es Menschen, die sich mit der Jamaat in Verbindung setzten und der lokale Mubaligh Mustafa Mahmud Sahib ging dorthin und lebte dort 3 Monate lang und gab die Botschaft der Jamaat weiter und traf verschiedene Dorfvorsteher und gab ihnen die Botschaft der Jamaat und er traf verschiedene Sunniten und verschiedene andere Muslime und machte Frage-Antwort-Sitzungen und durch Segnungen von Allah wurde dort eine Jamaat gegründet und über 60 Personen haben sich der Jamaat angeschlossen. Die Aufrichtigkeit dieser Menschen ist so groß, dass eine Person, die im Juni 2014 zur Jalsa Salana kam und 600 Kilometer mit dem Boot hinter sich legte. Heute gibt es viele Menschen in Europa, in diesen fortgeschrittenen Ländern, die gar nicht wissen, was es bedeutet, 600 Kilometer zurückzulegen. Dort, wo es keine Straßen gibt, wo es keine Reisemittel gibt, ist es eine große Schwierigkeit, diese Strecke zurückzulegen. Nicht nur dies, sondern in Kongo gibt es so viele Flüsse und so viel Wasser, dass man die Strecken auf Boot zurücklegen muss, weil es keine Straßen gibt. Und er legte 300 Kilometer mit dem Boot zurück und die restlichen 300 Kilometer legte er zurück. Er hatte kein Geld und er fand einen Freund, der ein Fahrrad hatte und mit einem kaputten Fahrrad legte er diese Strecke, diese schmerzvolle Reise nahm er auf sich und legte diese Strecke zurück und man kann sich in Europa gar nicht vorstellen und die Menschen, die in Europa leben, können sich das gar nicht vorstellen, was dies bedeutet. Wenn Sie sich dieses Fahrrad anschauen würden,
dann können sie gar nicht daran glauben, dass ein Mensch damit diese Strecke zurückgelegt hat. Und das ist eine Segnung Gottes, dass die Nau-Mubayin in ihrem Herzen so viel Aufrichtigkeit und Glauben besitzen und dieser Glaube immer weiter vorangeht. Ein Mubalik Silsila schreibt, dass er das Tabligh machte und viele Menschen die Jamaat akzeptieren wollten, aber ein Nicht-Ahmadi-Imam, der aus Saudi-Arabien gekommen war und ein berühmter Imam in dem Ort war, machte Propaganda gegen die Jamaat und die Dorfbewohner waren plötzlich gegen die Jamaat und wollten die Jamaat nicht akzeptieren. Als man die Dorfbewohner zu Jalsa Salana einlud und auch diesen Imam einlud, kam dieser Imam dorthin und sah sich die Jalsa an, und am zweiten Tag der Jalsa Salana nachts ging er mit einigen Dorfbewohnern zum Muballigh und sagte unter Anwesenheit Allah, dass er bei Gott schwört, dass die Jamaat Ahmadiyya wahrhaft ist und er niemals sich gegen die Jamaat wenden wird, und ich werde jeden, der Bad machen möchte, dazu anregen, dass er das Bad machen soll. Es gibt auch solche Menschen, die solche Ulama, solche Gelehrten, die eine reine Natur besitzen. Es gibt nicht nur diese üblen Maulvis, die die Menschen, den Glauben der Menschen kaputt machen wollen, sondern auch Menschen mit reiner Natur. Hafiz Muhammad Sahib hat berichtet, dass er sagte in einem Programm, in einem Live-Programm, arabischen Programm von MTR, dass Gott sein Zeuge ist, dass er die Wahrheit erkannt hat. Er sagt, dass er einsam lebt und alle seine Freude kennt keine Grenzen, dass er die Wahrheit erkannt hat. Für die Wahrhaftigkeit des Imam Mahdi ist er selbst ein Zeichen, sagt er. Er sagt, dass er im Jahre 2008 zum ersten Mal MTA sah und dort wurde über das Thema Nasikh Mansukh, also Abrogation von Versen, gesprochen, und er hatte kein Wissen über den Imam Mahdi und über die Ahmadiyyat. Er empfand diese Sendung als sehr schön und sah sich diese an, und dann wurde über die Bedeutung von Djinn gesprochen und in Al-Hawar al-Mubashir redete man darüber, und er war überzeugt von der Wahrhaftigkeit der Jamaat Ahmadiyya, und diese Programme gingen weiter, und danach im Jahre 2013 sagt er, dass er vor 6 Monaten im Jahre 2013 ein Programm über den Tod Jesu sah und eine derartige Ruhe empfand, dass er nichts anderes konnte, als das Bett zu machen. Und nun während des Programms gab er bekannt, dass er das Bett machen möchte. Aus Algerien sagt Abdul Hakim Sahib, dass er in den 90er Jahren sich einer Organisation angeschlossen hatte, und dort gab es die Bestrebung, dass Gruppierungen mit terroristischen Akten die Menschen ausraubten, genauso wie heute diese terroristischen Organisationen dies tun. Und er sagt, dass er sich einer Gruppe anschloss, die gegen diese Terroristen kämpfte. Er sagt, dass er sich mit dem Islam nichts zu tun hatte, und er betete aber trotzdem dafür, dass Gott ihnen helfen würde. Und er hatte große Schmerzen dahingehend, dass ein Muslim den anderen tötete, im Namen des Islam und im Namen des Dschihad. Und er fragte sich, wenn der Imam Mahdi kommt, ob er auch töten würde und ob er auch dies tun würde. Die Muslime, wie würden sich die Muslime ihm sich anschließen? Er sagt, dass ein alter Freund, der bereits ein Ahmadi geworden war, von dem er aber nicht wusste, dass er Ahmadi ist. Er traf ihn und man diskutierte über verschiedene Themen, und er legte mir eine Bedeutung des Heiligen Koran nahe, die ich niemals gehört hatte und die der Vernunft so nahe war, dass mein Herz sehr glücklich war über diese Bedeutung des Heiligen Koran. Und er sagte, dass Gott vor 100 Jahren den Imam Mahdi in Indien geschickt hatte und er mit seiner Feder eine Gotteserkenntnis an den Tag legte, mit denen er große Priester und große Gelehrte
bekämpft hatte mit seiner Feder und eine Niederlage erleiden ließ. Und er erkannte die Wahrheit der Ahmadiyyat und er schloss sich der Ahmadiyyat an. Einige Tage später sah er im Traum, er sagt, ich sah, dass ich in der Finsternis bin und in einer finsteren Wüste laufe und ein Busurk kommt zu mir und nimmt mich an der Hand und wir gehen zum Ufer und sehen ein Boot und ich sehe einen anderen Menschen, der dort auf uns wartet. Wir steigen zu dritt in das Boot und ich denke mir im Herzen, wer diese Leute denn sind. Und der Busurk, der mich an der Hand geführt hatte, sagt in dem Traum, ich bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam und dies ist der Imam Mahdi und verheißene Messias. Und das Boot fängt an zu fahren und wir steigen in ein größeres Schiff um und diese Menschen sagen mir, dass dies deine Familie ist. Deine wahre Familie. Schauen Sie, wie das Wort des verheißenen Messias sich auf die Herzen der Menschen auswirkt. Ein Lehrer, ein Geschichtslehrer und Geografielehrer schreibt, dass Gott mir sehr viele Segnungen gegeben hat. Ich habe ein Haus, ich habe alles, aber ich war so weit in Sünden verwickelt, dass ich praktisch nichts hatte. Und ich fing an, ich machte das Bett und fing an, die Bücher des verheißenen Messias zu lesen. Und ich sah, dass diese Worte das Heilmittel meiner Seele, meiner Wunden waren. Und ich wollte mich reinigen. Und ich schrieb an Huzur Anwar Idullah Ta'ala bin Aziz, dass Gott mich den Wahrhaftigen anschließen lassen solle. Unser Sadr Jamaat aus Japan schreibt, dass die Opfer, die die Märtyrer erbringen müssen, wie Gott uns Segnungen aufgrund dieses Märtyrertums gibt. Er schreibt, als man über einen Shahid, als Huzur Anwar über einen Shahid in seiner Freitagsansprache berichtete, ein japanischer Freund, der seit 6 Monaten die Jamaat kannte und von den Lehren der Jamaat erfahren hatte, er rief mich an und sagte, ich möchte Ahmadi werden. Und ich holte ihn in die Moschee und wir machten das Bett. Und als in der Khutbah über das Märtyrertum gesprochen wurde, wollte er unbedingt das Bett machen. Durch die Segnungen von Allah schloss er sich der Jamaat an. Amir Sahib aus Yadgir Zilla schreibt, dass in der Stadt Yadgir ein Jugendlicher, der ein Hindu war, das BSc machte und ein anderer Khadim war ein Kommilitone und einmal benötigte er ein Heft und er nahm das Heft unseres Khadims und auf dem Heft von dem Khadim stand Liebe für alle, Hass für keinen und dies hatte einen tiefen Eindruck auf diesen Hindu und er sagte, dass dies die wahre, schöne Botschaft ist, die wir heute brauchen. Es gibt keine bessere Botschaft. Und diese Botschaft hatte einen tiefen Eindruck auf seinem Herzen hinterlassen und er fragte den Khadim nach weiterer Information über die Ahmadiyyat und nachdem er über die Ahmadiyyat las, lernte er, dass dies die wahrhaftige Jamaat ist, die sich um die Verbreitung des Friedens und um die Etablierung von Menschlichkeit kümmert. Und als er die Jamaat kennenlernte, empfand er eine tiefe Ruhe in seinem Herzen. Und im März 2014 machte er das Bett. Das sind nicht nur leere Worte der Ahmadis, sondern die praktischen Vorbilder der Ahmadis sollten derart sein, denn das ist ein Mittel zum Tablieren und dies habe ich sehr oft schon erläutert, dass wir uns nicht nur um unsere Lehre kümmern, dass wir diese Lehre verbreiten, sondern es sind Vorbilder, die dazu führen, dass Menschen aufmerksam werden. Deswegen ist das eine große Verantwortung eines jeden Ahmadis, dass er ein Vorbild an den Tag legt. Aus Ägypten, Mahmud Sahib schreibt aus Ägypten, dass er bei Gott schwört, sie sind wahrhaftig, möge doch die gesamte Welt ihnen folgen
Alhamdulillah, unser Vater hat Bad gemacht, dann hat mein Bruder und meine Mutter und danach machte ich das Bad und dann meine weiteren Verwandten. Der Muballigh aus Bosnien schreibt über meine Freitagssprachen über Amli Islah, über Selbstreform, die ich letztes Jahr hielt. Darüber schreibt er, dass vor allem auf dem Namaz Fajr sehr viele Menschen begannen, sich zu versammeln. Und das sind kalte Länder, wo auch Kälte herrscht. Und viele Neu-Ahmadis kommen von weit weg zum Gebet. Sie kommen von 40 Meilen, um an dem Namaz teilzunehmen. Und es gibt Menschen, die von 10 Kilometern weiter wegkommen. Und ihre Häuser sind in Berggegenden, aber sie kommen zur Moschee und bringen auch ihre Freunde mit. Aus Mazedonien schreibt ein Ahmadi: Meine Frau, schauen Sie, wie sich die Menschen ändern, wenn sie sich der Jamaat anschließen, dass das Wetter ihnen nichts ausmacht, dass sie die Moscheen besuchen. Und zweitens schauen Sie, was ein zweites Beispiel möchte ich nennen. An dieser Mensch aus Mazedonien schreibt, dass meine Frau Raza heißt und sie an der Islam in Deutschland teilnahm. Und sie pflegte keine Parda zu machen. Und er sagt, ich bin Ihnen sehr dankbar, als sie zur Lajna ging und dort meine Rede hörte, fing sie an, ein Hijab zu tragen, und sie ist standhaft in dieser Sache und ist standhaft der Ahmadiyyat gegenüber. Durch die Segnungen Gottes schreitet sie in ihrem Glauben voran. Und solche neue Ahmadi-Frauen, die sich von der Lehre des Islams zuvor ferngehalten hatten, wenn sie die Ahmadiyyat annehmen, sehen wir durch die Segnungen Gottes, dass sie die wahre islamische Lehre befolgen und praktizieren. Deswegen sollten unsere Töchter, unsere Frauen, unsere Jugendlichen, jungen Mädchen, Ahmadis, sollten immer Sorge dafür tragen, dass sie den islamischen Lehren und den islamischen Geboten folgen und das tun, was Gott vorgeschrieben hat. Und auch die Parda ist eines dieser Gebote Gottes, die man befolgen muss. Das sind einige vieler tausender Beispiele und Ereignisse, die ich in meinen Berichten vorfinde, wie Gott seine Zeichen zeigt, wie Gott die Menschen mit Träumen recht leitet, wie die Gegnerschaft der Feinde die Jamaat voranschreiten lässt und die aufrichtigen Herzen zu dem verheißenen Messias al-Islam finden, wie selbst christliche Priester die Wahrhaftigkeit der Islam Ahmadiyyat bekannt geben, wie die Gotteserkenntnis voranschreitet, indem man an den verheißenen Messias al-Islam glaubt, wie die Menschen ihre Reform bewältigen und sich selber bessern wollen, indem sie an die Jamaat glauben. Das sind doch Zeichen, die niemals ein Menschenwerk sein können. Niemals. Vielmehr sind das gewiss Dinge, die für den verheißenen Messias al-Islam durch Gottes Unterstützung und Hilfe passieren. Die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam kann bewiesen werden aufgrund der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass er der Imam ist, der in der Endzeit kommen sollte, und seine Wahrhaftigkeit wird durch den Glauben an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam klar. Der wahre Glaube an den wahren Gott und die Rechtleitung, die die Menschen so erfahren, auch heute sehen wir, dass die Menschen dadurch zu Gott finden. Die Menschen sagen, wo es denn Gott gibt, gibt es überhaupt einen Gott? Aber die frommen, rechtschaffenen Menschen zeigen, dass es einen Gott gibt, durch ihr Vorbild. Aber wie bedauernswert sind doch die Menschen, die im Namen des Islam, obwohl sie Muslime sind, nicht an diese Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glauben, die ihren sogenannten Gelehrten folgen und nicht bereit sind, die Wahrheit zu akzeptieren. Ein Christ, ein Atheist, ein Hindu sieht,
dass diese Zeichen für die Wahrhaftigkeit des Islams an den Tag gelegt werden und zeigen, dass dies der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der wahrhaft letzte Prophet ist. Aber die Muslime selbst möchten nicht Gott als ihren Führer annehmen und akzeptieren. Sie möchten nicht Gott um Rechtleitung bitten, sondern sie bitten ihre Ulema um Rechtleitung, über die selbst der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, dass sie die Quelle jeglichen Übels in dieser Zeit sein werden. Wir sollten also uns die Ereignisse der Neu-Ahmadis anhören und so selbst in unserem Herzen unseren Glauben fortschreiten lassen, und wir sollten beten dafür, dass unser Glaube wächst und dass Gott die muslimische Gemeinschaft recht leitet und sie den Imam der Zeit akzeptieren und so ihr Leben und ihr Jenseits beschützen. Der Zustand der muslimischen Gemeinschaft ist heutzutage extrem bedauernswert. Die Führer dieser Muslime üben Unrecht aus. Die Bürger, die muslimischen Bürger, weil sie keine Gerechtigkeit bekommen, gehen sie auf die Straßen und bekämpfen ihre Regierungen. Jeder Mensch versucht, ein Führer zu sein und jeder möchte seine eigene Gruppierung gründen. Verschiedene Gruppierungen sind beschäftigt, sich gegenseitig die Köpfe abzutrennen. Zuvor gab es Unfrieden zwischen Schiiten und Sunniten und die Regierungen versuchten, diese Streitereien zu schlichten, aber heute sind es Regierungen selbst, die diesen Unfrieden stiften. In Syrien, Irak und so weiter ist der Zustand, seit Jahren wird er schlimmer. Auch in Saudi-Arabien und Jemen sehen wir, dass dieser Zustand immer schlimmer wird. Saudi-Arabien möchte Jemen helfen im Krieg und möchte Krieg führen. Und auch dieser Zustand verschlimmert sich immer mehr. Und Gott weiß, wo dieser Zustand hinführen wird. Es ist eine große Gefahr, die lauert, dass dieser Krieg größer wird. Die Kräfte des Teufels möchten die Muslime schwächen und sie scheinen immer erfolgreicher dahingehend zu sein. Früher war es so, dass es direkte Angriffe gibt. Heute gibt es keine direkten Angriffe mehr, sondern man möchte die Muslime untereinander kämpfen lassen und so versuchen diese großen Mächte zu ihrem Ziel zu kommen, und die muslimische Welt versteht dies nicht. Was diese Menschen tun? Sie denken gar nicht darüber nach, was die Gründe dieser Kämpfe sind und welche Konsequenzen diese haben werden. Sie denken nicht darüber nach, dass warum Muslime so viel Unfrieden haben. Sie denken nicht darüber nach, warum sie in solchen Niederungen, in solchen niederen Zuständen leben. Warum sie den Niedergang erfahren. Um sich von diesem Niedergang zu beschützen und um Fortschritt zu erlangen, gibt es nur einen einzigen Weg, und das ist der, den Gott selbst uns gezeigt hat. Das ist der Weg, dass man an den verheißenen Messias, an jenen Messias glauben soll, der die letzten Menschen mit den ersten verbinden wird. Dann werden sie sehen, dass sie zu einer Gemeinschaft und einer Umma werden und unter dem Banner des verheißenen Messias und Imam Mahdi sich versammeln werden. Möge Gott uns die Kraft dazu geben. Dafür sollten wir stets beten. Möge Allah uns die Kraft geben zu beten und möge Allah diese Gebete annehmen. Nach dem Namaz-e-Jumma werde ich 2 Namaz-e-Janaza verrichten. Ein Janaza Hazir. Ist dieses Janaza schon da? Das Janaza Hazir ist von Intisar Ahmad Ayaz Sahib, Sohn von Dr. Iftikhar Ahmad Ayaz Sahib, welcher am 28. März 2015 im Alter von 50 Jahren in Boston in den USA verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Iftikhar Ayaz Sahib schreibt, dass sein Sohn Intisar in Tansania geboren wurde. Er war der Enkel von Maulana Abul Ata Jalandhari, Khalid Ahmadiyat und der Enkel väterlicherseits von Mukhtar Ahmad Ayaz Sahib, betete stets, rezitierte den Heiligen Koran und machte das Tahajjud. In London University hatte er das BSc in Chemical Engineering gemacht und danach sein Master in Informations-IT-Technologie. Und er war ein sehr gehorsamer Mensch und ein Mensch, er war auch in Tawalu Sadr Majlis Khudamul Ahmadiyya, und in London hatte er in der Shobat Fal Ahmadiyya, er war Mutmid und dann war er Qaid Majlis und
hatte gedient der Jamaat. Er war Sekretär in seiner lokalen Jamaat, ein eifriger Da'ilallah, der viele Bets veranlasste. Er war ein Mensch, der in seinen Chanda sehr aufrichtig war, und seit 3 Jahren hatte er in seinem Fach in den USA sich weitergebildet. Dort wurde er sehr krank und die Ärzte hatten die Hoffnung verloren und die Lunge und die Leber waren befallen. Ein sehr guter, vorbildlicher Sohn, Vater, Bruder, der stets auch bemüht um die Erziehung der Kinder war. Er hat Eltern hinterlassen und Geschwister und eine Frau und einen Sohn, Adnan Ayaz. Atar Mujib Rashid Sahib ist der Onkel dieses Menschen gewesen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und den Familienmitgliedern Geduld schenken. Das zweite Namaz Janaza Raib ist von Azizum Wasim Ahmad, Schüler der Jamia Ahmadiyya Qadian, der im Fluss Bayas ertrank und verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man suchte ihn 4 Tage lang und fand ihn 2 Kilometer weiter weg. Seine Leiche. Die Leiche war weder verwest, noch hatte sie irgendeinen Fleck. Und die Leiche wurde nach Qadian zurückgebracht. Und dort wurde vor dem Namaz-e-Zuhr vor 2 Tagen das Namaz-e-Janaza verrichtet. Und er wurde im Bahishti Maqbara in Qadian begraben. Der Verstorbene wurde am 23. August 1995 geboren in Dalkana. Subat Tarkana gehörte er an und war ein gebürtiger Ahmadi. Sein Großvater hatte die Möglichkeit bekommen, im zweiten Khilafat das Bayt zu machen. Wasim Ahmad Marhum kam 2013 nach Qadian und machte Waqf, um an der Jamia zu lernen, und durch die Gnade von Allah war er ein sehr guter Schüler und Student, ein sehr aufrichtiger, stets für den Dienst der Jamaat bereitstehender junger Mann. Und als er in den Ferien nach Hause ging, sein Vater ist bereits verstorben und seine Mutter machte sich Sorgen, weil er nicht Ahmadi Freunde hatte, und er sagte seiner Mutter: Ich habe 1 Jahr lang in Qadian studiert. Ich werde diese Nicht-Ahmadi-Freunde zu Ahmadis machen. Und sie hören mir zu und beten sie, dass Gott ihnen die Kraft gibt, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Die Mitschüler und Studenten sagen, dass er immer als Erster zum Tahajjud ging und er lächelte immer. Er hat eine Mutter, Abdul Hafiz Saiba, hinterlassen, die sehr alt ist und krank ist, und 2 ältere Brüder hat er hinterlassen. Einer ist Waqf für Zindagi und als Muallim arbeitet er. Und 2 Schwestern hat er hinterlassen. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und seinen Familienmitgliedern und seiner Mutter Standhaftigkeit und Geduld schenken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.